Was ist das denn? Okay, vielen Dank. Wenn du meinen Namen wieder sagst, dann wirst du draußen geblieben. Verstehst du das? Ah, ja, ich verstehe das. Bildstock besoffen. Anleitung für das Feuerwerk. Anleitung für das Feuerwerk. Wenn ich das... ...das ein eigenes Boot wäre, das das Feuerwerk hier... ...ähm... ...machen würde, also... ...mitbringen würde, aber offensichtlich ja nicht. Wenn ich das so richtig... ...höre. ...hör. ...hör. Dann... ...hör. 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 Okay, wir sind still geblieben. Hier so auch immer. Und wo sind jetzt alle Leute hinten? ...hör. Hier ist das Feuerwerk. Das wird so schlecht ausgehen. Das wird gar nicht gut laufen. Hey, John. Hope you enjoy yourself. As long as the bar stays open, Counselor. Haha, gut, gut. Haben Sie einen Eater von mir, oder? Good to see you. Thanks for coming. Hey, hey, hey. Thank you everyone. Thank you. Hey, welcome to my little party, right? Haha. So, as you all know, it has been a tough time. Three years ago, my dear son, ...weil uns left us. ...an innocent pawn in a deadening gang war. A victim of the deceased, that is, organized crime. Since that day, I have lived only to eradicate this deceased. Today is a day for celebration for my 50th birthday. And, for a brighter future, for lost Heaven. ...the criminals will be driven out of town. They'll drown like rats in the water. Thank you. Thank you everyone. Ha! Oh my god, he's dead! And, that's firework. Get lost! Schön! ... ... ... ... Alter, ich seh gar nix. Ok, ich hab keine Munition mehr. Bye, bye. Kommt schon. Kann ich hier nicht runter springen? Wieso nicht? Ich bin tot. Wieso kann der hier nicht runter springen? Dann bringt mich halt um, Junge. Wieso kann der nicht aufs Unteritek springen? Oh, Mann. Ja, doof, wenn ich keine Munition mehr hatte. Spiel. Hallo? Junge. Genau. Naja, wo ist der andere hin? Oh, gut, den hätte ich gar nicht umbringen müssen, aber keine von den bösen Leuten. Okay. Ja! Ja! Down to me! Shit! Shit! Gibt's irgendwo? So. Wo muss ich hin? Wie komm ich hier weg? Ich muss runter. Ich brauche Heal. Sorry Leute. Okay. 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 Das war ein guter, gezielter Schuss. Verschwinde von hier los. Ist doch gerade runtergesprungen. Komm. Hä? Okay, los geht's. Go, go, go. Wow. Was für ein Abgang. Ein nasses Grab. Kapitel abgeschlossen. Happy Birthday. Sehr schöner Geburtstag. A little different than all the rest. A quiet old fashioned where I had sometimes played chess. And when I'm out. I'm looking for that vintage flame. But all complexions that I do. So hard to find these seem impossible to score. So I dream of. To sound behind that vintage love.